Da hilft nur Spargeln. Spargelkönigin, klar, das klingt jetzt erstmal groß. Aber ich sehe mich vor allem als Bürgerin von St. Asparagus. Stevane! Spargel! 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 Es gibt schon echt nur Wunder, oder? Den Grischen wieder Spargel essen zu sehen. Da geht mir das Herz auf. Der Spargel ist aus. Freit, ihr kennt mich doch. Immer beste Ware!